Was sagt er? Gerüchte. Ja gut, die stimmen nik. Da merk ich, der, der durch die Mülltonnen der Nachbarn wühlt. Ja, sag mal, Mikey, wo is denn der? Der sitzt in der Feuerwehr schun, tut Fernseh schauen. Der wird des wahr sei. Der muss doch befragen. Ja, sag mal, wo wohnt denn der? Ordentlich einheizen. Ja gut, des mache mer. Der Hubertus war eh noch nik in der Disco. Und der Edgardo is fix und fertig. Oh Gott. Den haben se doch geschunden. Muss dringend ins Bett. Zurück zu Mikey. Was tut der? Ach, da is er. Ja, wart einmal. Was gehört denn mir jetzt alles? Der Bernhard, was möcht der? Dieser Butler, die unverschämt, ha? Ja, pass auf, mir gehört. Was gehört mir alles? Auf jeden Fall der Supermarkt, gell? Und die Bücherei. Die Wiederholung im Stadion. Schau, ja. Die Buchhandlung Bücherwurm gehört mir auch. Kannst du kaufen. Oh, das is teuer. Über 230.000 Simoleons. Kannst du kaufen. Ja, sag mal, kann ich vielleicht ein Ferienhaus kaufen? Ja gut. Es sollte normal gehen, gell? Hab ich schon irgendwo gelesen. Aber wie das geht, weiß ich noch nicht. Wo kann man denn noch Partner werden? Da erinnert. Partner werden. 18.000. Einen Paparazzi ausbezahlen. Was sagt der? Einen Skandal umlenken. Umlenken auf, pass auf. Kampf der Köche. Nein. Ihr wollt doch diesen Skandal umlenken. Und zwar auf Marty Keaton. Das ist der Typ, der alle pimpert. Hubertus, wo is der? Ach, daheim is er. Halber gnuckert. Was tut er da? Die Fehlentscheidung. Frage drei Sims nach dem Schiedsrichter. Ja, die Jenny sagt das. Jetzt, wo Seniorin is, tut sie grad zocken. Ja, so, da läuft alles schön. Der hat das, weiß ich. Ausschalten. Wo ist der Mikey? Skandal umlenken, jawohl. Der Edgardo pennt. Oh Gott, sie is immer noch unterwegs, schön. Die angelt wie en Blöder. Eine Elritze. Ein Glück, dass es keine Arschritze gefangen hat. Was ist das? Eine Ninja-Katze, um Gottes Willen. Sag doch mal, darf ich mitmachen? Ach so. Die wollen keine Bayern. Aber ich dät mal sagen, wir schicken die Carla heim. Auf geht's, Baby. Mit Fort Fairlane anfreunden. Das kriegen wir schon noch hin. Das machen wir per Telefon. Wir sind ja modern. Wow, der Mike ist ziemlich im Arsch. Du hast fleißig gearbeitet. Bisschen Geld und bessere Schulnoten, jawohl. Hat die gearbeitet. Ja, war das die Carla oder die Uschi? Die Uschi, gell? Die möcht ja Geschäftsführerin werden. Das kriegen wir schon hin. Ja, was tut denn jetzt? Hausaufgaben machen. Mitte auf der Straße. Oh Gott, schon wieder Mikey. Dieser Verbrecher. Aber die Chancen stehen schlecht. Kumpel, fahr heim. Die hat keine Zeit. Wobei, die muss früher heim. Sonst kommt die Polizei. Geld spenden, um Wohlfahrt lächerlich zu machen. Ja, dick gschert. Typisch bayerisch. Ja, der, das war er. Hubertus. Jetzt hab ich den letztens neu eingekleidet. Und er rennt mit dem Handtüch hier rum. Pass auf. Alltag 2. Ja, doch modern. Pass auf. Mach weiter. Ein Objekt, eine Skulptur. Level 8. Wer war dieser? Weiß man das? Und er hat jetzt? Ja gut. Am nächsten Tag erst. Am Samstag und am Sonntag frei. Und das als Arzt im Praktikum. Vielleicht genau deswegen. Jetzt schlafen alle. Ja, darf das wahr sein? Spenden, um Rette-die-Würmer-Stiftung lächerlich zu machen. Machen wir. 100. Da genauso. Ja, sag mal, darf das wahr sein? Diese Paparazzis, die belagern mich. Schlimmer als die Germanen. Alles Schlechte. Und geh raus und schluck die zusammen. Die Dorothy, gell? Und der Ian. Immer die gleichen zwei. Ja, sag mal. Ein Telefon. Wo? Omat. Da drin irgendwo. Bei wem? Was möchte er? Unser Haustier hat gerade Junge bekommen. Adoptieren, vergiss es, Kumpel. Du bist zwei. Zwei Katzen, um die ich mich nicht kümmert. Wo ist denn eigentlich der Kasper? Ah, da ist er. Der schluft natürlich im Steh. Und er zuckt wie ein Blöder. Schau dir mal diesen Ian an. Was tut er jetzt? Wahrscheinlich pisst er an mein Haus. Oder er scheißt mir in den Garten. Reiß dich bloß zusammen, Kumpel. Ja, moin. Eigentlich soll er trainieren. Ja, warte mal. Körperliche Perfektion. Ach so. Das ist scheißegal, gell? Was er für einen Job hat. Ja, schau mal das an. Die Katzen schlafen alle auf der Küche umat. Pass auf, hinterher dann mal meditieren. Das wollt er doch machen. Belohnungen. Multitalent. Er hat 22.000 beieinander. Schauen wir mal. Dann nehmen wir vielleicht. Was nehm ich da? Karte zu den Stars. Midlife Crisis. Ja gut, die braucht er nicht. Ein Kunsthandwerker. Ein schneller Lerner. Nehmen wir das, ha? Mann, ich schaut nicht. Für 15.000. Die Jenny ist bei 30.000, ja, da schau her. Pass mal auf. Ach, die haben wir noch gar nichts gekauft, schön. Oh Gott. Wo waren wir so geizig? Eine Augenweide. Keine Eifersucht. Niemals nervig. Lebenswunsch ändern. Machen wir das, ja? Weil ich glaub, die ganzen Kinder kriegt er nimmer zusammen. Die wollt doch sechs Kinder haben oder so. Pass auf. Wir machen jetzt. Fünf Babys, vergiss es. Techtelmechtel. Mit fünf verschiedenen Sims. Oh Gott. Dann nemm ich lieber. Nemm mer des do. Vielleicht bringen die des noch zusammen.